Tolkien wurde stark durch die nordische Mythologie inspiriert und vor allem viele Namen von Zwergen übernahm er direkt aus der poetischen Edda aus einem Teil der Völuspa. Zwergenkönig wie Durin und Trein kommen darin vor. Und sogar Gandalf findet sich unter den Zwergennamen der mythischen Liste der Edda. Sein nordischer Name bedeutet so wörtlich der zauberkundige Alb oder auch Zauberstabalb. Auch die Namen weiterer Zwerge haben eine altnordische Bedeutung. Im Altnordischen ist Durin der Türhüter, Dain ist der Verstorbene, Thorin bedeutet der Tapfere und Dvalin bedeutet der Schlafende, Oin ist der Furchtsame und Gloin der Glühende, Fili bedeutet der Pfeiler und Kili der Keil, Dori bedeutet der Schädiger und Nori der Winzling, während Ori der Verrückte ist. Bifur bedeutet so viel wie der Zitternde und Bombur bedeutet natürlich der Dicke.